So hat man Vanessa Mai, 28, noch nie im Fernsehen gehört. Der Schlagersängerin wird heute Abend eine große Ehre zuteil, neben Künstlern wie Mike Singer, 20, Nico Santos, 27, und Stefanie Heinzmann, 31, macht sie beim ersten Free European Song Contest mit. Sie vertritt ihr Heimatland Kroatien. Und die Zuschauer durften sich über ein ganz besonderes Lied freuen, die 28-Jährige sang einen Teil ihres Songs auf Kroatisch. Mit dem Titel Highlight trat sie als vierter Act auf. Ihr Lied hatte, wie für Vanessa üblich, einen deutschen Text, doch nach ungefähr der Hälfte des Songs, switchte die Schlagersängerin auf Kroatisch um, T.I. Simojasnaga, zu Deutsch, Du bist meine Stärke, mein Highlight. Ihren Auftritt rundete die stolze Hundemami mit ein paar heißen Dance-Moves ab. Mit ihrer Performance sorgte sie bei den Usern für Begeisterung, ich mag ihre Musik nicht wirklich, aber sie sieht toll aus. Und sie singt Kroatisch, okay, verkauft und Vanessa Mai. Wer braucht da Helene Fischer, 35, bitte, schrieben zum Beispiel zwei User auf Twitter. Und sie singt Kroatisch, okay, verkauft und Vanessa Mai. Und sie singt Kroatisch, okay. Untertitelung des ZDF, 2020